Ah, dann komm, ich gang da, ich will da forschen. Komm, gang hier. Construction complete. Mach das. Mach das. Musst du da noch so bauen? Scheiße, ich muss unbedingt Konsumgüter haben. Dann mach welche. Oh, ich habe da wieder irgendwelches Leben gefunden. Bist du da? Okay. Research complete. So, gehen wir auch mal Richtung Handel in dem Fall. Schon wieder? Ei, ei, ei. Ja, müssen wir jetzt das Alien-Schiff echt noch untersuchen? Nein, tote Aliens sollte man ruhen lassen, hä? Eh nicht, die haben wichtige Technologien. Mach das. So. Jetzt, wo ist mein... Ah ja, da ist wieder ein Forschungsschiff, das nichts zu tun hat. Okay. Ah, wie sieht's aus da? Kann ich da endlich etwas bauen? Nein. So, du kannst sicher noch da eine Forschungsstation bauen. Anomalie Stufe 6, das ist einfach schon recht heftig. He? Das, ja, Construction complete. Faszinierend. Gigantisches Skelett untersuchen. Ach komm, mach doch das schnell. Nicht mich wunder, was das für ein Skelett ist. Ah, da gibt es mindestens eine primitive Zivilisation. Das habe ich irgendwie nicht gecheckt. Ich glaube, ich bin auf einen NPC gestoßen. Fliegen wir da hin. Kann ich das auch irgendwie dann nachher angreifen oder so? Keine Ahnung. Okay. Besteht am Forschen. Das ist schon mal gut. Dann gehen wir jetzt da hin. Sag mal einmal schnell. Die Admiräle sind für die Flotten und die Generäle sind für Bodentruppen. Right. Construction complete. Und wenn ich dich jetzt Special project complete. So, okay. Okay. Kann ich jetzt da die primitiven Leute einfach zu meinem Untertan machen? Wahrscheinlich nicht. Mindestens einer unserer Planeten hat niedrige Stabilität. Ja, ist gut. Okay. Wo ist jetzt da mein... Da ist es. Tut euch das Auto speichern? Soll ich mal speichern? Echt? Ich habe keine Ahnung. Auto safe doch. Du hast nie etwas gesagt. Oh, es ist AB1, Jungs. Iu! Oh, die Zeit vergeht. Krass. Okay, das ist jetzt wirklich schnell gegangen. Okay. Ja, typisch so Games. Ja, dann würde ich sagen, speichern. Ja, würde ich auch sagen. Also noch schnell! Also ich habe andere Aliens auch gefunden. Oh, aber ich finde das Game super. Bis jetzt. Also ich komme noch nicht so ganz draus, aber ich Der finde grosse Vorteil Multiplayer von diesem Game ist einfach, dass du musst nicht warten, bis der andere den Zug fertig hat. Ja. Aha. Und ich kann euch mitteilen, dass das wilde Paarungsverhalten auf meinem Planet von einem Pilz verursacht worden ist. Von dem Pilz. Ich tue schnell Forschung rein. Weiss nicht, wie es dir sieht. Ja, ich habe grad Mir ist okay. Mir hat da ein Problem, Construction dass ich complete. ein bisschen Mühe habe, da meine Kolonie in Schach zu behalten. Was hast denn du für Probleme? Stabilität, 60% Zufriedenheitswertung. Und wieso? Ja, gute Frage. Hast du einen Planet besiedelt, der nicht in dein Besiedlungsraster gehört? Nein. Nein. Construction complete. Also, wie kommst du denn auf 6% Zufriedenheit? Was hast du gemacht? Das sollten wir untersuchen. Warte schnell. Was ist das Problem, ja? Kopf. Ich habe einen Arbeitslosen da. Aber ich habe doch jetzt da. Ja, aber wegen dem Arbeitslosen hast du nicht Zufriedenheitsproblem. Doch, die Stabilität des Planeten reduzieren. Stabilität reduzieren gleich Zufriedenheitsproblem. Ja, aber Aber nicht jetzt so extrem. Jetzt Das hat's weiss ich grad nicht. geändert. Jetzt bin ich plötzlich wieder auf 64 drauf und der Job ist besetzt. Und ich habe Das ist eigentlich doch recht entscheidend gewesen. Wegen einem Arbeitslosen hast du so eine extreme Zufriedenheit. Ja, wenn von drei einer arbeitslos ist, ich meine. Ich habe gesagt, sie sollen erschiessen. Ja. Aber nein, ihr hört ja nie auf mich. Habt das Gefühl, ihr wisst immer alles besser. Stimmt doch gar nicht. Gibt es irgendeine Rangliste, dass wir können schauen können, wer wie geil Ja, ist? das wäre jetzt wirklich cool, ja. Das wäre wirklich noch cool, ja. Multiplayer-Chat. Das soll ich nicht so suchen. Gehe hier zu. Details Kartenmodus. Anführer. Spezies. Hey, wieso kann ich jetzt da kein Distrikt bauen? Okay. Construction complete. Hast du gespeichert? Nein, sorry. Das wäre schon nötig, gell? Also es wäre schon langsam, aber sicher gut, weil ich mag nicht mehr. Das ist mal das eine. Und ich muss morgen früh raus. Also ich mag eben noch Spiel speichern. Multiplayer. Game Rocker. Judy. Speichern. Autsch! Ich bin jemandem begegnet. Interessant. Scheiße, jetzt gerade einen ersten Kontakt mit dem Pia Civilin Slayers. Jetzt kannst du mal schauen, wie stehst du dem gegenüber. Wenn du F1 drückst, dann siehst du ihn dort. Dann kannst du mal schauen, wie du so technologisch und von der Flottenstärke ihm gegenüber stehst. Beziehungen, schlechte Beziehungen, minus 2060. Ihre Meinung über uns, minus 1020, hallo? Xeno-Abschaum, hallo? Hey, die sind, also ich muss sie irgendwie, ja, ist gut. Kaiserzeit grüßt euch. Respektiert unsere Autorität, sonst wird's was, sonst setzt was. Ja, los, gib mal den Ton an. Ich sag gerade mal, was durchgeht. Also ich habe das Spiel beendet, ja? Was? Ah, schon. Okay. Ja gut, dann kann ich raus. Dann muss ich denn das vielleicht noch einmal dann machen, wenn wir es dann das nächste Mal starten. Ich würde sagen, nächsten Montag. Oder